Willkommen zum Let's Play auf Alcatraz. Alleine. Ja, nein, nicht auf Alcatraz, auf Nuketown. Was denn da? Eben, wie gesagt, alleine. Ich versuche es wieder mal. Schauen, wie weit ich es schaffe. Das letzte Mal auf der Farm habe ich es, glaube ich, 400 geschafft. Mal schauen, wie es jetzt aussieht. Es ist unglaublich eigentlich, 400. Ja. Mal schauen, wie es jetzt läuft. Und ja, ich habe auch gerade Lust gehabt, so auf etwas Video zu machen. Und das mache ich jetzt. Und ja. Weil eben, es ist so, ich habe gedacht, ich soll mich wieder mal im YouTube melden. Und dann habe ich gedacht, was soll ich machen? Soll ich für ein Video machen? Und dann hat sich so ergeben, dass ich gedacht habe, ich spiele auf Nuketown. Und ja. Wenigstens ist auch genug Gegner, wenn man alleine ist. Sicher mal gut für den Anfang. Schwieriger wird es dann einfach. Ich rotze euch weg, Alter. Was sind denn eigentlich Gegner? Wo sind die Gegner? Wo sind die Gegner? Es tut die ganze Zeit so und auch mega Angst wieder. Dann gibt's Angst, oder? Was für ein Roboter? Ein Eierbewegungsroboter, oder was? Eierbewegungsroboter. Scheiße, ich bin der Voller! Geile Sache. Ich bin ein wenig verwirrt. Ich bin verwirrt. Weil ich hier allein zocken muss. Ich verrecke schier, Alter. Aber das bringt mich nicht aus der Rolle. Schrei nicht so, mein Gott, verdammt. So, ich bin so konzentriert, ich schwätze gar nicht mehr. Wieder vier Runden da. Wieder vier Runden da. Hey, sorry, sorry. Vier Runden. Es tut mir echt leid. Aber naja, was soll's. Ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal und tschüss miteinander. Hallo YouTube und willkommen zu meinem ersten Minecraft-Tutorial. Ich möchte euch heute die Eierfarm vorstellen. Dazu brauche ich noch Schilder. Moment, da. Gut, also ich mache jetzt hier